Manchmal sitze ich einfach nur da, in irgendeiner der Kirchenbänke zum Beispiel. Na, ehrlich gesagt, manchmal hänge ich da eher, als dass ich sitze. Ich lasse den Kopf hängen, bin müde, enttäuscht, traurig und sehne mich so sehr danach, dass sich endlich etwas ändert. Wobei ich mir das nicht so richtig vorstellen kann. Ich denke eher, es ändert sich ja doch nichts. Es hört nicht auf, die Trauer nicht und die Einsamkeit nicht, die schlechten Nachrichten, das Leid, das mir begegnet, wenn ich nur den Fernseher anmache. Es ändert sich nichts. Vielleicht wäre es besser, sich gar nicht zu sehnen. Aber dann war da gerade der Wochenspruch für den zweiten Advent. Darum hebt eure Häupter, weil sich eure Erlösung naht. Oder in einer anderen Übersetzung, aber ihr sollt euch aufrichten und euren Kopf heben, wenn das alles beginnt, denn eure Rettung kommt bald. Aufrichten, Kopf hoch und nicht hier sitzen und den Kopf hängen lassen. Das soll etwas ändern an meiner müden Stimmung. Aufrichten, Kopf hoch, das sind die ersten Zeichen der Veränderung. Da geht was, da kommt etwas. Es gibt eine Antwort auf mein Sehnen. Wenn ich in der Kirche in der Bank sitze und hochschaue, dann kann ich dieses Weihnachtsfenster sehen. Darum hebt eure Häupter, weil sich eure Erlösung naht. Da kommt sie, in Krippe und Stern. Sie kommt in einer Krippe, in etwas Alltäglichen, in dem Kleinen. Und sie kommt in dem Stern, in dem, was so weit weg scheint. Nach den Sternen greifen, das sagen wir, wenn jemand etwas Unmögliches versucht. Wenn alle sagen, das geht doch gar nicht, das schafft niemand, das kannst du nicht, das brauchst du gar nicht erst zu versuchen. Glauben, auf Gott vertrauen heißt, nach den Sternen zu greifen, mit Dingen, Menschen, Ereignissen zu rechnen, von denen alle sagen, geht sowieso nicht. Menschen können keinen Frieden, werden sich nicht ändern, besiegen keine Krankheiten. Oder mit dieser Trauer werde ich niemals leben können, es wird nie einen Menschen geben an meiner Seite, ich habe keine Kraft mehr für diese Krankheit. Die Sehnsucht nicht aufzugeben, mit Gott zu rechnen, obwohl alles dagegen spricht, das ist der Anfang jeder Veränderung, der Anfang der Erlösung. Nach den Sternen greifen, das können wir schon mal, und unseren Blick schulen für die Krippe, für das Kleine. Vor allem aber können wir die Sehnsucht wachhalten. Und so segne uns Gott, halte unsere Sehnsucht groß und unsere Hoffnung stark. Gott schenke uns einen Stern und ein gutes Auge für die kleinen Dinge. Gott behüte uns heute und an allen unseren Tagen. Amen. Ich wünsche Ihnen einen gesegneten Tag und eine sehnsuchtsvolle Adventszeit. Ihre Pfarrerin Monika Elsner.